der heutigen Partie. Da prickelt's wieder, Sebastian. Die Heimmannschaft hat zuletzt knapp gewonnen, aber das muss ja gar nichts heißen. Nee, das muss gar nichts heißen, Tom, das ist richtig. Und ich denke, das haben die Gäste nicht vergessen. Sie haben ganz unglücklich verloren beim letzten Mal und wollen heute wieder gut machen. Und deswegen freuen wir uns so auf diese 90 Minuten. Ja, und das sieht gut aus, wie die Abwehrspieler da hinten die Räume eng machen. Ja, was soll er anders machen? Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und hier im Stadion waren schon viele aufgesprungen, dachten, der Ball sei drin. Nichts da, der Keeper ist noch rechtzeitig zur Stelle. Ah, klasse Aktion. Jetzt hat er den Platz. Und jetzt haben sie die Torhüter. Super Parade des Torhüters. Stark gehalten vom Torhüter in dieser Szene. Das war nicht leicht für ihn. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Richtig so. Wird er flanken? Nur raus aus dem 16er mit dem Ball. Um Himmels willen raus. Ein Weltklasse-Pass. Schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Oh, das war eine klare Abseitsstellung. Müssen wir uns darüber unterhalten? Nein, das war abseits. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Und da war er im Zweikampf zu spät dran und die gelbe Karte ist fast noch ein bisschen geschmeichelt für dieses Foul. Ja, man kann ja über den Schiedsrichter sagen, was man will, aber diese gelbe Karte geht nun völlig in Ordnung. So, der kann die Bälle in die Räume spielen. Ja, der Ball landet genau in den Armen des Torhüters. Und der Torwart denkt sich, bloß erst mal raus aus der Gefahrenzone. Klasse, wie er den spielt. Super gemacht. Schöner Kopfball. Holt sich den Ball. Also die Abwehr, die musst du erst mal aus den Angeln heben. Zuspiel hier, klasse. Und da nutzt er die Chance. Ah, klasse Lattentreffer. Und da zeigt er Übersicht und spielt den Ball lang und genau. Und das sieht gefährlich aus. Ja, da hatten sie die Chance, aber wieder ist die Abwehr zur Stelle. Absolut spitze, da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Die beiden Mannschaften werden hier wohl erstmal mit einem Unentschieden in die Pause gehen. Ja, schönes, langes Zuspiel. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch. Achtung, da ist alles noch drin, obwohl er vorher mit den Fingerspitzen da klasse den Ball abgewehrt hat. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Ja, und das ist doch die Erlösung für die Zuschauer hier, dass jetzt dieses Tor gefallen ist. Unglaublich. Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Ja, eben standen sie noch selbst am Rande eines Gegentores und jetzt haben sie selber ein Tor gemacht. Der Halbzeitstand hier 1:0. Also ich muss sagen, ich habe selten ein so ausgeglichenes Spiel gesehen. Beide Teams hatten fast exakt die gleichen Spielanteile. Mal sehen, ob das auch in den zweiten 45 Minuten so bleibt. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Der Verteidiger kann klären. Präzise gespielt. Gut gesehen. Ja, das ist ja ein Kinderspiel für den Verteidiger. Und es gibt ja kaum jemand, der den Ball... Ja, die Flanke war einfach nicht scharf genug gezogen. Überhaupt kein Problem. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Ja, der hat auch keine Möglichkeit, mal nach vorne zu spielen. Und klasse, wie der Ball jetzt da über mehrere Stationen läuft. Ja, gut rausgeköpft. Und daraus könnte was werden. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Er überlegt jetzt, flanke ich, flanke ich nicht. Also wenn die Flanke so dicht vors Tor kommt, dann ist das überhaupt kein Problem für den Torhüter. Schöner Ball, weit in die Spitze. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? So, jetzt kommt die Flanke. Und ich muss sagen, hinten stehen die wie eine Eins. Genau richtig gesehen. Achtung, jetzt brennt's. Und er geht über die Linie. Na, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Super, wie er den Ball verwandelt hat. Der Torhüter ohne jede Chance. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Mein lieber Mann, das sieht der Trainer gerne. Ah, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Oh, der Schiedsrichter greift in die Tasche und gelb. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Das wird gefährlich. Riesenmöglichkeit. Ah, wie er den noch gehalten hat. Klasse Reflex des Torhüters. Ja, das sieht gut aus. Und jetzt spielen sie die Abwehr schwindlig. So, in der eigenen Hälfte ist er wieder in Ballbesitz. Und das war clever gepasst. Und jetzt muss er schießen. Und jetzt wechselt der Trainer gleich doppelt aus. Warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Ein Pass wie aus dem Lehrbuch. Es ist aber auch nicht einfach, diesen Abwehr. Ah, mit den Fingerspitzen kommt er dann noch dran. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Ja, klasse, die Faustabwehr des Torwarts, genau richtig. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Wenn sie einen Abwehrspieler brauchen, es ist bislang immer einer zur Stelle. Ja, knapp im Abseits. Sehen wir uns die Situation in der Wiederholung an. War das wirklich abseits? Ja. Klasse Zuspiel. Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Fantastisch, die Parade. Da muss er sich ganz, ganz lang machen. Der Schiedsrichter pfeift ab und die Mannschaften trennen sich verdientermaßen unentschieden.